Da macht se mal so. Dann macht se so. Ich bin voll der Spacko, ich kann mit der linken Hand nicht schnipsen, Alter. Und schon 4 Wochen vorbei. Howwitt! Ich bin's, der Birger! Bin wieder da! Sommerpause vorbei! Jetzt kommt das kleine Erinnerungsvideo, das ich euch versprochen hab, dass es mich auch noch gibt. Morgen geht's wieder weiter. Wir sehen uns wie gewohnt jeden Montag, jeden Micker, 20 Uhr, Livestreams. In der jetzigen nagelneuen Saison werden wir natürlich Assassin's Creed Valhalla spielen. Odin is with us! Selbstverständlich spielen wir mit Cyberpunk. Die meisten von euch werden wahrscheinlich nämlich sagen so: „Ja, Birger, das ist schön und recht, aber scheiß fucking Cyberpunk und Assassin's Creed kommt erst Ende November, was tun wir bis dahin?“ Hab ich gesagt, da hast du generell erst einmal recht. Keine Ahnung, was wir noch tun. Ja, natürlich den maximalen Blödschiss in Form von Fall Guys. Dazu kommt als kleines Community-Zock-Projekt, da ich in meinem Urlaub sehr viel Factorio gespielt hab, Satisfactory. Natürlich haben wir noch viel mehr Blödsinn, wie zum Beispiel einen Surgeon Simulator 2. Wenn der nix ist, weil ich mir nicht hundertprozentig sicher bin, dann haben wir noch einen Surgeon Simulator VR. Der Bergdoktor, der geht immer. What the fuck are you doing, Bob? Irgendwann hab ich dann auch einmal gehört, dass euch der Cooking Simulator ganz gut gefallen hat. Den mal ein bisschen schwenken. Fuck! Du sollst dich umlegen, du! Na! Was bist denn du für ein Gichtelschaufel? Und als kleiner Kindheitsflashback packen wir irgendwann demnächst mal Pizza Connection aus. Im Horror-Genre, was spätestens im Oktober starten wird, schaut's leider Gottes ein bisschen mau aus. Aber da hab ich mir Sachen vorgestellt wie Chernobylite. I don't know how long I am stuck in that hole. Remothered und Little Hope, was die Fortsetzung von Man of Medan ist, was wir letztes Jahr um die Zeit gespielt haben. Und wenn's irgendwann einmal fertig wird, die letzten Kapitel von Visage. Tja, das war's eigentlich. Freunde der Sonne, mit dem wir genauso weiter, wie wir aufgehört haben. Die einzige kleine Neuerung ist, dass wir in Zukunft auch noch zusätzlich auf Facebook Gaming streamen. Das ist auch schon das Einzige. Alles andere bleibt wie gehabt. Es kommen Videos, es kommt ein Großprojekt. Ich weiß bloß nicht, wie lange das noch dauert, und da zeige ich euch auch erst was, wenn's wirklich konkret was gibt. Und ansonsten, da ich sagen, sehen wir uns am Montag und Mittwoch 20 Uhr. As always, ich freu mich. Es ist echt mal wieder Zeit geworden. Jetzt wird gezockt, Kinder. Haut euch eine, bis morgen wahrscheinlich. Egal, wann du das Video siehst. Bis morgen. Habe die Ehre!